Bist du auch immer wieder auf der Suche nach der perfekten Wärmeleitpaste? Dann hast du sie jetzt gefunden. Thermal Grizzly hat für jeden Anwendungszweck die perfekte Paste bzw. Wärmeleitpads. Egal ob du Wärmeleitpads für den Umbau deiner Grafikkarte auf Vakü suchst oder nach einer Wärmeleitpaste fürs Extreme Overclocking, bei Thermal Grizzly wirst du fündig. Jetzt neu mit am Start ist auch das Carbonaut Ultra High Performance Carbon Thermal Pad, welches normale Wärmeleitpaste einfach ersetzt und wiederverwendbar ist. Für mehr Informationen klickt einfach auf den Link in der Videobeschreibung. Servus Leute, willkommen zu meinem neuen Video. Heute schauen wir uns die Keychron K2 Tastatur an. Das ist eine Wireless RGB-Tastatur im kompakteren Format. Also falls ihr mehr über die Tastatur erfahren wollt, bleibt dran. Die Tastatur kostet in der Basisausstattung $69, kommt dann mit weißer Beleuchtung daher. Für $10 mehr bekommt ihr die Tastatur dann auch schon mit RGB-Beleuchtung, aber beide besitzen in dem Fall einen ABS bzw. Plastikrahmen. Nochmal für $10 mehr, also insgesamt $89, bekommt ihr die Tastatur dann mit RGB-Beleuchtung und Aluminiumrahmen, so wie das Modell, was ich hier habe. Die Tastatur ist relativ kompakt, wie euch bestimmt bereits aufgefallen ist, besitzt aber trotzdem oben die Multimedia-Tasten und seitlich auch noch ein paar Tasten. Bei den Switches habt ihr die Wahl zwischen den Gateron Red, Blue oder Brown Switches. Ich habe mich für die Reds entschieden, aber das ist halt natürlich Geschmackssache. Ich mag zum Beispiel die braunen Switches sehr zum Schreiben, finde ich super angenehm, aber beim Zocken finde ich die Reds dann doch ein wenig besser. Daher habe ich mich für die Reds entschieden und mit blauen konnte ich mich bisher einfach noch nie anfreunden, die sind einfach zu clicky für meinen Geschmack. Das Keycap-Material ist ABS bzw. PBT und ihr bekommt im Lieferumfang auch nochmal verschiedene Keycaps für Mac OS bzw. Windows. Die Tastatur ist natürlich mit allen gängigen Betriebssystemen kompatibel, das heißt Mac OS, Windows, Android, iOS und so weiter und so weiter. Schauen wir uns die RGB-Beleuchtung jetzt mal genauer an. Man hat hier insgesamt 18 Modi, in denen man einzeln nochmal die Farben wechseln kann. Die Modi wechselt man über die Beleuchtungstaste rechts oben auf der Tastatur und zwischen den Farben kann man über die Farbkombination FN und die Pfeiltaste rechts und links wechseln. Alles ganz einfach und simpel gehalten. Die Helligkeit lässt sich natürlich auch einstellen, dafür hat man oben nochmal bei den Multimedia-Tasten eine Taste für heller und eine für dunkler. Damit kann man die Beleuchtung auch ganz ausschalten. Wenn ihr nicht immer die FN-Taste und die Multimedia-Taste drücken wollt, also um auf die Multimedia-Keys zuzugreifen können, kann man hier auch dauerhaft auf Multimedia-Tasten umschalten, denn ich benutze eher die Multimedia-Tasten wie die F-Tasten. Das funktioniert auch ganz leicht über eine Tastenkombination, indem man die FN-Taste, X und L drückt. Dann ist dauerhaft auf Multimedia-Keys umgeschaltet. In der Tastatur ist ein integrierter Akku natürlich, da es ja sich hier um eine Wireless-Tastatur handelt. Der ist 4000 mAh groß und soll mit RGB-Beleuchtung 72 Stunden halten, beziehungsweise ohne Beleuchtung 240 Stunden. Bluetooth 5.1 ist bei dieser Tastatur auch mit integriert, somit könnt ihr die Tastatur mit bis zu 3 Geräten auf einmal koppeln und ganz einfach über eine Tastenkombination switchen. An der Seite der Tastatur befindet sich der USB-C-Anschluss und 2 Schalter zum Umschalten zwischen Windows und Mac OS, sowie um umzuschalten zwischen Kabelbetrieb und Bluetooth-Betrieb, sowie aus, geht auch. Mitgeliefert bei der Tastatur bekommt ihr auch ein abgewinkeltes und gesleevedes USB-C-Kabel, was ich sehr gut finde, denn die habe ich mir immer einzeln kaufen müssen. Sieht einfach viel besser aus und so habt ihr ein wirklich schön verstecktes Kabel, wenn es angeschlossen ist. Dazu bekommt ihr auch noch einen Keycap-Puller, um die Keycaps zu wechseln und natürlich die besagten Keycaps. Hier sind auch noch verschiedene Keycaps dabei, um zum Beispiel die orangenen auszutauschen. Und natürlich ist auch noch eine Bedienungsanleitung mit dabei. Dann gibt es da noch einen kleinen Unterschied zwischen der Alu- bzw. der Plastikversion. Die Alu-Version ist ca. 5 mm tiefer und breiter und wiegt ungefähr 120 Gramm mehr, was ich aber bei der Tastatur nicht schlimm finde. Aber es sollte eben erwähnt sein. Die Tastatur besitzt gummierte Füße und rutscht somit wirklich, egal wie sie auf dem Tisch steht, nicht herum. Die hinteren Füße lassen sich hochklappen in 2 verschiedenen Positionen. Somit könnt ihr hier euch die perfekte Position einstellen, so wie ihr es haben wollt. Und auch wenn die ganz hochgeklappt ist, rutscht sie nicht rum, weil die Füße auch gummiert sind. Sehr gut. Die Caps Lock Taste hat eine extra LED, das heißt, sobald ihr Caps Lock betätigt, leuchtet die Taste und ihr merkt das natürlich gleich. Jetzt gibt es mal noch einen kleinen Soundcheck der Gateron Reds für euch. Bitteschön.
Ich hoffe, euch hat der Sound gefallen. Wie ich bereits am Anfang des Videos gesagt habe, finde ich die Preis-Leistung der Tastatur wirklich sehr gut. Die Verarbeitung ist auch wirklich top. Der Rahmen ist sehr schön beschichtet, die Beleuchtung ist gleichmäßig und das Ganze kommt ohne irgendwelche komplizierten Software daher. Das heißt, man kann alles an der Tastatur selbst einstellen, finde ich einfach geil. Was jetzt nicht direkt die Tastatur betrifft, aber Keychron verbessert auch bereits releaste Produkte. Hier gab es erst eine Version 1, die war etwas höher, nicht angewinkelt, hatte kein Bluetooth 5.1 und keine Caps LED. Und sie verkaufen dann die verbesserte Version bzw. die neue Version auch zum selben Preis wie die alte Version. Das finde ich sehr cool, denn ja, man hätte hier auch einfach noch mehr verlangen können dann natürlich. Vor allem bei so einer guten Preis-Leistung. Gefällt mir auch top. Auf der Website von Keychron findet ihr sogar eine Anleitung zum Demontieren der Tastatur. Das heißt, wenn ihr da mal was umbauen wollt oder reinigen wollt, dann könnt ihr euch einfach die Anleitung anschauen und das Ding ganz easy auseinanderschrauben. Ich habe noch eine Holz-Handballenauflage dazu bekommen. Die kostet $25 und hat gummierte Füße, rutscht dadurch auch nicht auf den Tisch rum. Ich finde aber, die Tastatur passt von der Höhe sehr gut auch so, das heißt, man braucht nicht unbedingt eine Handballenauflage. Und das wäre es dann auch schon. Ich verlinke euch natürlich beide Produkte unten in der Videobeschreibung. Falls ihr Interesse habt, schaut einfach mal auf der Website von denen vorbei. Von mir bekommt die Tastatur eine uneingeschränkte Kaufempfehlung. Wirklich ein klasse Produkt, tolle Preis-Leistung, saubere Arbeit. Falls euch das Video gefallen hat, lasst mir ein Like da, falls nicht ein Dislike. Gerne dürft ihr mich auch abonnieren und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal, meine Freunde. Ciao.